wünsche ich allen Rasan Mubarak. Das ist mein Ramadan-Kalender und jetzt heute mal die 1 auf. Heute am ersten Tag erklärt Mama mir, was Ramadan ist. Bei Ramadan darf man nicht trinken und nicht essen, weil man muss so viel Diaa machen. Und jeden Tag war. Assalamu alaikum, jetzt machen die Nummer 2 auf. Papa, ich mach das jetzt auf. Muslimo, Marate, Muslim. Al-Mut ist der Spiegel von einem anderen Muslim. Ja. Assalamualaikum, heute darf ich die Nummer 4 aufmachen. Dauert noch ein paar Tage. Heute lerne ich ein Hadith. Bei Hadith macht man mal Groove, aber das kann ich leider nicht machen. Heute lernen wir eine neue Dua. Abi Sidni Ilma. Shabbat. Oma her, mehr auf mein Essen. Assalamu alaikum, heute machen wir die Nummer 3 auf. Die Nummer 3? Hey, wie ist denn auf? Heute macht Mama mir ein Ramadan-Quiz. Das ist ein heiliger Monat. Und was macht man im Ramadan? Nichts essen und nicht trinken. Ganz viel Diaa. Wow. Dua. Und? Maß. Wir spenden den Menschen, Die nicht so viel haben. die nicht so viel haben. Legen heute mal die 5 auf. Die. Oh. Heute mache ich mal ein Bild und zeige euch das später. Hier ist mein Bild. Islam will ich kriegen, Islam will ich lügen, Islam will ich Frieden, überall und hienieden. Islam will den Frieden und ihr fragt uns lieben, durch Lieben und Beten. Erzählt uns von Nöten, Allah, wir hoffen, unsere Herzen sind offen, den Hass wir besiegen und alle den kriegen. Alaikum, heute mal die Nummer 8. Wie viele Male gibt es? Und wie viele gibt es? 5. Und welche? Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha. Ja. Assalamualaikum, heute ist Tag 6. So, heute lernen wir eine neue Nesseln. Islam heißt Frieden im Norden und Süden, im Westen und Osten. Soll die Waffen verrosten. Assalamualaikum, heute machen die Nummer 7 auf. Ja, dann nimm die doch. Heute schreiben wir einen Briefversuch Nummer Mubarak. Assalamualaikum.
alaikum. Heute haben wir die Nummer 9 auf. Heute lernen wir ein neues Lied. Alaleham, la Hilham. Wenn ich barmherzig ist, wird keine barmherzig verfahren. Das läuft. Barmherzigkeit. Barmherzigkeit verfahren. Erfahren. Erfahren. Bekenntnis. Kelma. La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Die zweite Säule ist das Maß. Und die dritte Säule ist Segat. Bei Segat helfen wir den Bedürftigen. Die vierte Säule ist das Fasten und die fünfte Säule ist die Pilgerfahrt. Bevor man macht man Wusu, nicht links und rechts gucken, wer fertig ist, darf man das. Wenn man zu Ende ist, dann muss man erst liegen. Klar, erst liegen, rütteln das. Assalamu alaikum, heute ist Tag 10. Heute lernen wir was über Islam. Islam ist eine Weltreligion. Der Islam hat 5 Säulen. Die erste Säule ist das Glaube. Assalamu alaikum, die Nummer 11 auf. Heute soll ich die Surat Al-Aghaz. Billah, Shaitan, Rajim. Und jetzt? Bismillah, Rahman, Rahim. Ja. Inna Adaina, Al-Aghaz, Asali, Rila Beka, Banhal, Inna Shaniaka, Hubel, Adur. Assalamu alaikum, heute mit der Nummer 12 auf. Was? Heute lerne ich was über Alamia. Alim ist der Größte oder Beste. Der ist der Genetiker, der immer gut ist mit allen. Und der Barmherzige, der Assalamu alaikum, heute mal die Nummer 20 auf. Heute lernen wir eine neue Hadith. Khalakum, man ta'adab mal Qur'ana, mal anahu. Der Beste unter euch ist derjenige, der den Koran lehrt und den anderen lehrt. Wieder gesund. Amin. Jetzt schreiben wir bei Rasul einen Brief für Davis. Assalamu alaikum, heute macht die Nummer 17 auf. Lago. Was steht da? Heute machen wir ein Bild. Wie man eine Zimmerstück gehen. मुबारक हो अजीजों दोस्तों फिर यौम ईद आया मुसलमानाने आलम के लिए यौम सईद आया ईद मुबारक ईद मुबारक ईद Assalamu alaikum, heute mit die Nummer 23 auf. Die Helferweis? Ja.
lernen wir ein Hadith. Heute lernen wir im Dunkeln ein Hadith. As-salatu imadu din. Das Gebet ist die Säule der Religion. Alhamdulillah, die Welt wird es frei. Wir beten, dass überall Frieden sei. Alhamdulillah, es ist Ramadan. Wir fahren ein ganz neues Leben an. Alhamdulillah, wir fasten früh bis Nacht. Allah hat uns ein schönes Geschenk gebracht. Der sagte Allah. Assalamu alaikum, heute mal die Nummer 14 auf. Schon mal Mubarak, heute schreiben wir wieder einen Brief von Bari Rasul. An, ja, ich versuche. An Bari Rasul. Amin oder hier Amin? Assalamu alaikum. Oh, Entschuldigung. Assalamu alaikum. Heute wünsche ich euch alle Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Jetzt mal die Nummer 26 auf. Heute kann ich ein Bild ausmalen. Assalamu alaikum, heute die Nummer 28 auf. Heute ist Super Mubarak. Heute schreiben wir einen Brief für Bacha. Jahre. Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak. Assalamu alaikum, heute wünsche ich euch alle Eid Mubarak. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Wir schicken das an Bacha. Allahumma bismika amutu wa ahya. Oh Allah, mit deinem Namen sterbe ich, mit deinem Namen stehe ich wieder auf. Astaghfirullah Rabbi min kulli zambin wa tubu ilayh. Ich bitte alle um Vergebung und wende mich zu ihm in Reue. Gemeinsam zu beten. Was dürfen die Muslime nicht essen und nicht trinken? Essen kein Schweinefleisch und die trinken kein Alkohol. Die Muslime müssen zu allen Assalamu alaikum sagen und das bedeutet Friede sei mit dir. Assalamu alaikum. Nachbarn. Und dann gibt es uns Familien und feiern. Dann gibt es Geschenke und Geld. Wir dürfen aber nicht bei den Armen und Bedürftigen vergessen, weil denen müssen wir Auch denken. auch denken. Noch 4-mal schlafen und dann haben wir endlich Eid. Wuhu! Assalamu alaikum, heute mache ich die Nummer 18 auf. Das und das. Heute lerne ich eine neue Hadith. Leisel Habro, Gelmo A, Yanati. Das Gehörte ist nicht gleich das Selbstgesehene. Und müssen wir was Gutes tun. Und besonders in den Ramadan müssen wir den spenden. Am besten macht ihr das in die Himmel mit die Speerseite. Da könnt ihr spenden.
Nicht vergessen, ich gehe jetzt ausspenden. Alle verzeiht und keinem wehtut. Allem ist überall und er sieht alles. Deswegen sagt Mama immer, ich soll nicht schlechte Sachen machen, weil er mich immer sehen kann, auch wenn ich mich verstecke. Denkt immer alle an Alamir. Egal wo ihr seid, er passt auf euch auf. Danke, Alamir. Assalamu alaikum. Heute mal die Nummer 21 auf. Die 21. Heute ist Juma Mubarak. Heute schreiben wir Brief für Bali Hazul. Hier habe ich gemalt, wie mit den Weg findet. Wohin? Zum Masjid. Assalamu alaikum. Heute machen wir die Nummer 30 auf. Heute ist der letzte Tag. 3. Heute machen wir nichts Neues und heute bereiten wir alles für morgen vor. Morgen ist Eid und ich freue mich schon auf euch. Assalamu alaikum, heute mal die Nummer 16 auf. Hihi. Heute lernen wir eine Hadith über die Mutaha. Eid Mubarak, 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 Eid तू अपनी रहमतों का आसरा उनको अता फरमा तेरे बंदे जो है बेखान माबाद हो जाए जो बे औलाद है वो साहिबे औलाद हो जाए Assalamu alaikum, heute wird die 15 auf. Heute lernen wir eine neue Dua. Al-Jannatu tahta Adamel Ummahatik. Das Paradies liegt unter den Füßen des Mutters. Nicht heute ist Muttertag, sondern jeden Tag ist Muttertag. Weil die Mama ist die Beste. Meine Mama ist die Allerbeste. Was machst du da? Ich male Ikan, Finale und Tato. Stern. Fertig. Assalamu alaikum, hat mal die Nummer 24 auf. Die Nummer 24. Heute nehmen wir eine neue Nesem. Alhamdulillah, es ist Ramadan. Ich fange ein ganz neues Leben an. Alhamdulillah, wir fasten immer Tage. Und diese Nacht gibt uns keine Plage. Assalamu alaikum, heute war die Nummer 13 auf. Es ist schwarz. Heute lernen wir das Dua vor dem Schlafen.
Gehel. Assalamu alaikum, halt mal die Nummer 29 auf. 99. Heute machen wir Eid-Karten und packen die Geschenke ein. Assalamu alaikum, halt mir die Nummer 25 auf. Das ist es. Heute lernen wir nichts. Heute wollen wir Ihnen nur was sagen. Auf der ganzen Welt gibt es Menschen und Kinder, denen geht es nicht so gut wie uns. Und für diesen Menschen und für diese Menschen. Assalamu alaikum. Heute macht sie Nummer 19 auf. Heute machen wir ein Quiz über Islam. Was ist der Koran? Das heilige Buch der Muslime. Der Koran wird im Monat Ramadan Arab gesagt. Das ist eine Moschee. Da gehen die Muslime hin und mein Gast, Assalamu alaikum, heute mal die Nummer 27 auf. 77777. Was machen wir an Eid-Tag? An Eid-Tag gehen wir an Masjid im Maß machen. Diesmal leider nicht wegen dem Virus, aber sonst immer. Den Eid-Tag macht man was Süßes und verteilt das bei den Assalamu alaikum, halt mal die Nummer 22 auf. 22. Heute machen wir ein Bild. Des Jahres diese frommen Taten mit demselben Eifer fortsetzen können. Es ist ersichtlich, dass nur jene des